Bitz, Batz, Butz, GA kostet bald über 4000 Stutz. Willkommen zum Studio 404 Recap. Ein Polizist in Binningen ist beim Klau am Self-Checkout verwütscht worden. Das ist mal effizient. Der Bro ist einfach gleichzeitig Täter, Zeuge und sein Job los gewesen. Die Schweiz soll eine weibliche Freiheitsstatue bekommen. Statt Schutz vor Gewalt gibt es also eine Frau aus Bronze. Da fühlen wir uns alle wieder sicherer. Die Lara Gut tritt zurück. Jetzt müssen halt creepy Männer über 50 am Sonntagmorgen wieder ihre eigene Frau anschweigen. Pepsi lanciert jetzt ein Duschgel mit Wildkirscharoma. Endlich kannst jetzt auch du nach Pissoir vom Bahnhof Olten schmecken. Das Liechtenstein ist gehackt worden. Im Darknet kann man jetzt eine Liste mit den Personendaten von allen 26 Einwohnerinnen abladen. Ein SVP-Nationalrat will mehr Strassen in den Bergen, um den Klimawandel zu bekämpfen. Eine klassische SVP-Lösung. Asphalt drüber, dann sieht man das braune Gras nicht mehr. In St. Gallen hat ein 68-Jähriger 5 Jahre Hausverbot in einer Migros bekommen, wegen einem Streit mit einer Kassiererin. In seinem Fall also lebenslänglich. Und wir bleiben gerade im Wilden Osten. Ein Toi-Toi fliegt wegen einem Gewitter über den Marktplatz. Verständlich, sogar Scheisse will dort weg.